Endlich hab ich Sie gefunden, Graf Dracula. Grunz, grunz. Servus, Vampirjäger Van Helsing, wie geht's da? Jetzt, da Sie mein Gefangener sind und nicht mehr fliehen können, bin ich überglücklich. Grunz, grunz. Tschapperl, ich geh in Arsch, so schnell kannst gar net schauen. Irrtum, Herr Graf. Ihre vampirische Kraft wird schwächer und schwächer, denn meine magischen Schweinsaugen sind viel stärker und verbannen Ihre Fluchtgedanken. Und sollten Sie trotzdem versuchen zu fliehen, feuern meine Zauberaugen eine Salve Kugelblitze auf Sie. Grunz, grunz, grunz. Hör einmal zu, Obergscheiter Van Helsing. A, bin ich net der Graf Dracula? B, heiß ich Vincent? Und C, beiß ich dir dein saublöden Schädel an, wennst mir weiter am Arsch gehst. Capito? Sie sind nicht Graf Dracula, aber grunz, grunz. Brunz, brunz, Sautrottel. Verzeihen Sie vielmals, Herr Vincent, dass ich Sie belästigt und bedroht habe. Grunz, grunz. Grunzhund, gusch. Und schleich di, aber schnell. Weil sonst saug ich di Blut leer, du Wappler. Ich fliehe, ich fliehe, ich fliehe, ich fliehe, quiek, quiek, quiek. Hört sich an wie ein hungriges Meerschweindel. Wurscht. Ich hab einen Durst. Ich kauf mir jetzt beim Fleischhacker 1 Liter Ochsenblut. Weil das schmeckt mir viel besser als Menschen- oder Schweineblut. Glaubt's mir. Also, habe die Ehre. Ha, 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 ha.